Na du kleine Maus, du bist so eine Liebe und hast so eine Geduld mit den Welten, wie nervig die kleinen Welten zu dir sind. Da hat meine Hüse jetzt so eine Geduld. Schau, du musst hier im Kindergarten sein, du musst dich in den Kindergarten sein. So eine Engelsgeduld, du stehst mit einem so kleinen Pärbchen. So eine Engelsgeduld, du hast meine Hüse gezwickt. Aua, jetzt hat mich ein Welpick gezwickt. Jetzt zwinkst du dich auch immer. Die sind so gemein geblieben, gell? Und dein dicker Fuß. Dann kannst du gar nicht mit. Vielleicht spielst du wieder das so, Mensch. Du bist so eine Engelsgeduld, du bist so eine Engelsgeduld. Nein, die Engelsgeduld lachen. Die zwicken aber ganz schön, die kleinen Wälder, gell? Ja, die kleinen Wälderpies. Schau mal, wie frech das ist. Das ist so ein Körbchen, das ist so ein Körbchen.